Ich bin hier und du bist hier, auf der Gartenfeier. Der Mähroboter Heiko geht uns gerade tierisch auf de Eier. Uns kommt der Mäher, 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 Mäher. Heiko, Heiko, der Mäht, fährt er dir ins Rhabarberbeet. Ist es auch schon zu spät. Heiko, Heiko, wo bist du? Heiko ist total verliebt in de Regentonne. Dauern steckt er dahinter fest und rammelt se in der Sonne. Ist nur ne Phase, Hase, Heiko, Heiko, der Mäht. Roboter haben's ihm ohne leicht in der Roboter-Pubertät. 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 Roboter-Pubertät.